Kobaltblaue Mandelaugen Kobaltblaue Mandelaugen, samtene Elfenbeinhaut und umgürtet mit glitzernden Perlgewändern. So wurde die unsagbar schöne Flaming Bess, die Göttin des Lichts, im Reiche besungen. Jahrhundertelang regierte sie das Land der Himmelsburgen und goldenen Städte. Bis jene finstere Zeit anbrach, da Kathul, der Dämon der Schattenwelt, ihr Reich zu begehren begann. Durch Verrat habgieriger Zauberer und rachsüchtiger Sumpfkobolde gelang es ihm, mit seinem Gefolge der Nacht ins Land einzudringen. Schwefelspeiende Gnome trübten den Himmel und drohten, Flaming Bess die Macht über das Licht zu rauben. Fliegendes Gewirn und karmesinrote Ratten eilten dem Heer der schwarzen Dämonen voraus. Flaming Bess Flaming Bess Untertitelung des ZDF, 2020